Ein Mann, ein Mensch, der so wahnsinnig schön war. Alabasterhaut. Also eine Schönheit, wie man das gibt es nur sehr selten, dass man so schön ist. Aber wie gesagt, eben ohne Hände hat man Pech gehabt, sagen die meisten. Aber das war. Unter uns war das normal. Und über den ist das Lied. Ah ja, der hat dann übrigens auch noch Kinder auch noch gekriegt. Man soll nie so wenig erwarten. Nicht adoptiert. Mit einem lesbischen Pärchen. Und nicht nur mit einem, der war sehr geschäftstüchtig. Stift ist rot wie Blut, deine Augen sind woanders. Ich seh dich an, du tust mir gut, du bist so, so, so anders. Ja, ich vermisse dich. Vielen Dank.
Und da hat es mich gerissen, habe ich gesagt, Entschuldigung, kommen keine. Ja, das kann man nie wissen. Kann man nie wissen, habe ich gesagt, ich weiß, dass ich bin kastriert. Und dann ist der Chefarzt schon aus und hat den Fuß geschissen vor Lachen. Nein, ich habe eigentlich jetzt gar nicht gespielt, das ist so depressiv. Ich möchte einfach irgendwie jetzt das Abschlussgedicht machen, weil es okay ist, weil das heißt ja, ich sei Literat. Ich höre ein Lied. Ich höre ein Lied nachts, morgens, wenn die Bum-Bum-Bummer mit ihren Vaterwegen in den Betten sind und sich in ihre Körbchen kuscheln, weil die Mama sowieso wieder den Autoschlüssel zurück in die Jackentasche des Familienvorstands schmuggelt. Das macht alles die Mama. Ich höre ein Lied, bevor die Amseln ihre Schnäbel putzen und ihre Gewänder zum Frühstück nach Milben durchsuchen. Ich höre ein Lied, eine kleine, leise, wimmernde Melodie, mehr wie ein Kind, das auf dem Heimweg summt, um die Angst vor dem Wald zu vertreiben und trotzdem ins Gebüsch gezerrt wird. Ich höre ein Lied, in dem alle Waffen wie Kanonen in der Nacht verhallen und kleine, blutige Feuerwerke auf die Brillen schreiben. Und das immer wieder Spaß macht, andere mitzunehmen in den Tod, weil es so langweilig ist. Ich höre ein Lied, wenn alles still ist und der Verkehr auch in der Nachbarwohnung vergessen hat, seine Büffelschreie auszustoßen. Dann höre ich ein Lied in der Pause. Ich höre dann das Lied, dass meine zwei Ohren mit dem Kopf durch den Ozean paddeln auf dem plätschernden Weg zu endlichen Stille. Das war's. Ja, das war's. Nächstes Jahr Konzert und sind wir wieder durch.